Ich kann essen, was ich will und ich esse auch sehr gerne und deswegen stehe ich hier auch sehr gerne in der Nähe des Trills. Wenn ich das gewusst hätte, wäre ich auch Sportler geworden. Wenn ich gewusst hätte, dass man da alles essen kann, was man will. Ich dachte nur als Schlagersänger. Ja, ich wollte fragen, warst du erstmal ein braves Schulerhalt und hast du eigentlich mehr für Sport so den Tendenz gehabt? Ja, ja, ich war eine Kanone in Sport. Keine Musik? Nein, ich war die Kanone in Sport, so muss ich sagen. Ich war immer das schlechte Beispiel. Siehst du, mach diese Übung, weil sonst schaust du aus wie der. Also, würdest du gerne so gut in einer Sporthart sein? Zum Beispiel Schach? Nein, das ist mir zu schnell und da muss man denken, ich wäre gerne so diese gelbe Ente, die wäre ich gern. Als was? Als gelbe Ente, nicht jetzt, weil du das anhast, da schwimmt eine. Die Delorio in der Badewanne, Sie erinnern sich? Das wäre ich gern, so das wäre mein Sport. Also, liebe Andi, ich finde dich wirklich, du bist ein toller Teamplayer. Ich liebe es, wenn wir uns sehen, wir haben wirklich, wirklich Spaß miteinander. Kann ich nur zurückgeben. Ja, ich meine es wirklich ernst, es ist wirklich toll mit dir zu arbeiten, Wahnsinn. Und ich habe das auch bei unserem Duett gemerkt, du warst sehr locker, lässig, lustig drauf. Hallo, das ist eine Musiksendung, das ist ein Spaß, das ist eine Sommerparty. Es gibt kein Lüftchen, es hat gefüllte 63 Grad hier. Richtig. Und jetzt grille ich direkt eine Abkühlung. Also jetzt lass ich dich in Ruhe und jetzt darfst du wirklich was essen. Denn ich freue mich jetzt noch einmal auf Laura Wilde. An sie isst dir nichts weg, macht dir keine Sorgen, denn sie singt. Sie verbindet in ihrem neuen Song Sommergefühl mit viel positiver Energie. Und wir lieben das Leben, heißt der Song. Mehr gute Laune geht nicht. Hier ist Laura Wilde. Wenn du mal glaubst, die Welt bleibt für dich stehen. Solltest du mal in eine andere Richtung gehen. Du musst schon was riskieren, dann wartet auf ein neuer Weg. Und du wirst sehen, es kann noch so viel passieren. Wir lassen unsere Fehler keine Schwächen sein, werfen uns kopfüber in die Nacht hinein. Wir nehmen, was wir bekommen und lassen es geschehen. Wir lieben das Leben und fliegen mit Heiß, wie durch die Zeit. Auch wenn die Welt total chaotisch ist, hält sie so viel für uns bereit. Wir lieben das Leben, unsere Träume sind nicht aufgebraucht. Was ist, ist nur der Augenblick. Denn du bekommst die nie zurück und kein Ende in Sicht. Wir lieben das Leben. Jeder erlebt auch mal ne ziemlich krasse Zeit. In der du dich fragst, wo bleibt denn hier die Gerechtigkeit? Mach dir viel zu oft Gedanken über Dinge, die da nie passieren. Nimm's einfach hin. Alles hat seinen Sinn. Wir werden gemeinsam über Berge gehen, alle Dinge tun, zu denen wir stehen. Die Gedanken wollen fliegen und sie finden ihren Weg. Wir lieben das Leben und fliegen mit Heiß, wie durch die Zeit. Auch wenn die Welt total chaotisch ist, hält sie so viel für uns bereit. Wir lieben das Leben und fliegen mit Heiß, wie durch die Zeit. Auch wenn die Welt total chaotisch ist, hält sie so viel für uns bereit. Wir lieben das Leben. Unsere Träume sind nicht aufgebraucht. Was hält ist nur der Augenblick? Denn du bekommst die nie zurück und kein Ende in Sicht. Wir lieben das Leben. Unsere Träume sind nicht aufgebraucht. Wir lieben das Leben und kein Ende in Sicht. Wir lieben das Leben. Wir lieben das Leben und kein Ende in Sicht. Also alles das, was ganz besonders spritzig war, fruchtig und natürlich ganz wenig Alkohol. Außer bei den Jungs von Feuerherz, aber das verraten wir natürlich keinem. Ne, habt ihr schon. Also, dankeschön. Also es ist wirklich herrlich bei uns. Einfach mal abhängen bei sommerlicher Schlagemusik. Da bin ich total glücklich. Oh, und ihr merkt schon, bei mir ist gerade Chill-Out-Time.